Die Grippe und die Menschen Als Würger zieht im Land herum mit Trommel und mit Hippe, mit schauerlichem Bumm-Bumm-Bumm. Tief schwarz verhüllt die Grippe. Sie kehrt in jedem Hause ein, sie schneidet volle Garben, viel rosenrote Jungfäulein und kecke Bursche starben. Es schrie das Volk in seiner Not laut auf zu den Behörden. Was wartet ihr? Schützt uns vorm Tod! Was soll aus uns noch werden? Ihr habt die Macht und auch die Pflicht. Nun zeiget eure Grütze! Wir raten euch, jetzt drückt euch nicht. Zu was seid ihr sonst Nütze? Es ist ein Skandal, wie man es treibt. Wo bleiben die Verbote? Man singt und tanzt, Juheit und Kneipt. Gibt's nicht genug schon Tote. Die Landesväter rieten her und hin in ihrem Hirne, wie dieser Not zu wehren wär mit sorgenvoller Stirne. Und sie, die Müh ward belohnt, ihr Denken ward gesegnet. Bald hat es schwer und ungewohnt, Verbote nur so geregnet. Die Grippe duckt sich tief und scheu und wollte sacht verschwinden. Da johlte schon das Volk aufs Neu aus hunderttausend Münden. Regierung, hey, bist du verrückt? Was soll dies alles heißen? Was soll der Krimskrams der und Drück, ihr Weisesten der Weisen? Sind wir denn bloß zum Steuern da? Was nehmt ihr jede Freude? Und just zu Fastnachtszeiten, ha! So grölt und tobt die Meute. Die Kirche mögt verbieten ihr das Singen und das Beten. Betreffs des Andern lassen wir jedoch nicht nah uns treten. Das war es nicht, was wir gewollt. Gebt frei das Tanzen, Saufen, sonst kommt das Volk. Hört, wie es grollt, stadtwärts in hellen Haufen. Die Grippe, die am letzten Loch schon pfiff, Sie blinzelt leise und spricht. Na, endlich, also doch! Und lacht auf hämsche Weise. Ja, ja, sie bleibt doch immer gleich die alte Menschensippe. Sie regt dem Po sich hoch und bleich Und schärft aufs Neu die Hippe. Hört, wie es geht. Untertitelung des ZDF, 2020